Glück auf und Howdy aus Austin in Texas bei hervorragendem Wetter draußen hier bei dem lieben Martin. Wir sind heute zu dritt mit einem kleinen Spezial der Achtermeyers. Viel Spaß bei diesem Video. Ja, ihr Lieben, und wir sind heute bei Martin zu Gast. Und Martin ist nicht nur seit über 20 Jahren hier in den USA, der ist nicht nur ein extrem erfolgreicher Geschäftsmann, der es geschafft hat, sogar Multimillionen-Dollar-Businesses aufzubauen. Nee, das Tollste ist, er kommt aus Essen. Ja, Das ist das Tollste. das ist das Tollste an allem. Das ist das Tollste an allem. Kurzes Video. Nein, genau, stimmt. Essen ist schon gut. Essen ist super. Martin, erzähl mal, was hat dich hier nach Austin getrieben? Oder in die USA? Fangen wir doch erstmal damit an. Also ursprünglich USA, mal eben schauen. Also ich war jetzt zum ersten Mal hier, lustigerweise auch in Dallas, als mein Vater noch Fußball gespielt hat. Und zwar hat er seine Karriere beendet in Dallas. Und ich war 10 Jahre alt. Und mir hat es so gut gefallen. Also jetzt kommen schon die ersten Fragen. Fußballkarriere. Der Deutsche ist Fußballer. Bayern München? Oh. Ja. Komm, sag jetzt. Jetzt mache ich mir sofort Freunde und Feinde. Nee, Bayern finde ich okay, wenn die halt international spielen. Ansonsten wird es natürlich schwierig, wenn man aus dem Ruhrgebiet ist, ein Bayern-Fan zu sein. Also Dortmund eigentlich schon eher. Dein Vater war nicht bei Bayern. Kirchen, muss ich sagen. Schalke natürlich auch. Mein Vater, nee. Der war bei Dortmund mal kurz, aber hauptsächlich bei Rot-Weiß Essen halt. Rot-Weiß Essen. Und der spielt das so ein bisschen runter, ne? Aber Sprüche von seinem Vater sind an der A40 Autobahnbrücke, ist richtig? Weiß ich gar nicht. Weißt du gar nicht mehr, weil du schon so lange hier bist, du weißt gar nicht. Also Ente Lippens, ne, ist ja schon durchaus ein Begriff in Essen. Und ich glaube, der ist ja bekannt geworden, dass der Schiedsrichter gesagt hat, ich verwarne Sie, ich danke Ihnen, ne, war die Antwort. Und ich glaube, die Sprüche hängen tatsächlich bei uns. Danke Sie, aber ist egal. Ich danke Sie. Ja, genau. Sehr gut. Ja, ja. Ja, also du bist mit deinem Papa runtergekommen und bist hier geblieben, oder? Nee, wie gesagt, also hat mir so gut gefallen dann, als Kind auch. Du kommst natürlich hier hin, nur Sonne und das Leben ist ganz anders, das merkt man dann schon irgendwie. Und ich wollte eigentlich immer zurück auch dann. Und glücklicherweise dann habe ich irgendwann einen Amerikaner kennengelernt, auch im Ruhrgebiet, als ich noch mit meinen Eltern zusammen gewohnt habe und an der Ruhr-Uni Bochum studiert habe. Der war dann Fußballer, ist dann in meine Fußballmannschaft gekommen und hat dann gesagt, hey, komm doch einfach mal mit. Wir sprechen mit ein paar Trainern, Coaches von Colleges und mal sehen, was sie sagen. Und habe ich dann auch gemacht und die haben dann natürlich Fußballer aus Deutschland, in Amerika, haben sofort gedacht, komm rüber, wir bezahlen dir alles, fertig. Bezahlen alles ist dein Preis, oder? Also bezahlen alles auf jeden Fall immer. Das heißt, du Ganz bist klar. hier mit so einem Profisportvisum hergekommen, oder wie? So, wir haben hier Martins Hunde und darum mussten wir einmal kurz unterbrechen, denn wir haben einen Kabelsalat hier. Ja, und drehen immer noch, ja. Ja, das ist ein bisschen sehr gut. Mal hinsetzen. Alle hinsetzen, so. Ja. Also, die Hunde laufen hier rum. Also, wenn der Ton unterbricht, das liegt nicht an uns, weil wir sprachlos sind, sondern weil die Hunde was dagegen haben. Also, du warst mit einem F-Visum, Studentenvisum hier. Da waren wir stehen geblieben. Richtig, genau. Ein Studentenvisum halt für das ganze Studium. Ich habe dann Kinesiology studiert und dann auch gleichzeitig Fußball gespielt. Und nach meinem Abschluss ging das dann direkt in ein Trainingsvisum über. Also konnte ich mich ohne Probleme für bewerben. Ein einjähriges Trainingsvisum konnte ich dann automatisch kriegen. Und das war auch in Dallas dann, oder wo warst du? Nee, das war dann, also ich war in Orange County, Südkalifornien. Kalifornien ist der andere Staat in den USA, wisst ihr? Ja, das andere Land. Das ist Texas und alle anderen Staaten. So geht das hier, ne? Nee, war natürlich dann noch besser. Also ich hatte 2 Möglichkeiten, irgendwie entweder nach Chicago oder nach Südkalifornien, nach Orange County. Und naja, die Entscheidung ist mir ziemlich leicht gefallen. War es wegen des Wetters, oder? Nee, genau, deswegen hauptsächlich, ja. Das Wetter war schon immer so ein Ding. Ja, verrückt. Also Sport hat dich ins Land getrieben. Und wie lange hast du in Kalifornien gelebt? Also in Kalifornien habe ich fast 24 Jahre gewohnt. Also hauptsächlich in Orange County dann und die letzten 4 Jahre in Los Angeles, in Glendale, östlich von Downtown Los Angeles. Bis ich dann, wie gesagt,
mich entschieden habe, hier rüber zu kommen und das auszuprobieren, weil ich auch nur gute Sachen über Austin gehört habe zu dem Zeitpunkt. Das ist auch gut. Aber wir sind ja jetzt schon beim Thema eigentlich. Ne? Du kennst ja jetzt beide Staaten der USA, ne? Texas und Kalifornien. Was ist denn der größte Unterschied? Also die Deutschen haben ja Kalifornien im Kopf, irgendwie wäre so demokratisch. Die kommen sofort mit Politik. Das wollen wir gar nicht machen. Ne? Aber irgendwie sag doch mal, was ist für dich so der größte Unterschied? Also keine Politik, okay. Ich meine, ich bin ja auch, würde ich sagen, einfach mal liberal bis moderate. Los Angeles ist natürlich sehr extrem liberal und ich glaube, alle politischen Aktionen fangen da eigentlich an, ne? Vor allen Dingen in Hollywood und so weiter und so fort. Was natürlich nicht schlimm sein muss, man kann sich seine Freunde ja auch so aussuchen, die gibt es überall. Jetzt sind wir doch politisch. Ja, nein, also wie gesagt, ich bin eigentlich sehr unpolitisch, muss ich sagen. Worum ging es jetzt? Es ging, also der größte Unterschied, also du bist ja jetzt hier in Texas, ja. Ne? So ist von den Leuten her. Was ist denn der Unterschied der Leute? Von den Leuten her würde ich sagen, die Leute sind hier eigentlich irgendwie freundlicher. Also doch schon dieses Southern Hospitality, diese südliche Gastfreundschaft und so ist auf jeden Fall eher hier. Kalifornien ist natürlich ein Stereotyp, aber ist auch teilweise leider wahr, ist sehr oberflächlich. Die Leute, also erstmal klar, oberflächlich kann auch gut sein. Du läufst also in Kalifornien über die Straße und dir kommt jemand entgegen und man guckt sich an und sagt dann, hallo, wie geht's? Es wird eigentlich keine Antwort erwartet, aber kannst du natürlich auch. Aber das wird ja hier auch nicht, oder? Also wenn dir jemand sagt, hey, what's up, dann sagst du ja nicht, boah, ja, ich habe so Bauchschmerzen und irgendwie so. Ja, genau, so ungefähr. Nee, also die Oberflächlichkeit ist hier auch noch da, klar. Wie gesagt, da habe ich auch nichts gegen, aber das ist in Kalifornien noch mehr, wenn du dir das überhaupt vorstellen kannst. Weil teilweise wirklich die Leute dir viel sagen von wegen, ach, komm doch vorbei, lass uns treffen, aber die meinen das wirklich gar nicht so. Ja, das ist tatsächlich so. Also das haben wir auch schon die Erfahrung gemacht. Ne? Ja. Das ist so. Ja, aber du bist ja nicht im Fußballgeschäft geblieben. Ne? Also du hast eine Fußballschule aufgemacht, glaube ich, oder? Ja, also ich habe ein bisschen amerikanischen Profifußball gespielt. Darf man das sagen? Also, ja, jetzt. Ich weiß, was ist das? Major League Soccer dann, oder? Major League Soccer, das war dann die zweite Liga hier. Das war das Farmteam von der Galaxy, von der LA Galaxy. Wir waren dann in Orange County und da habe ich dann gespielt und auch trainiert. Also Trainer war ich dann mit dazu noch. Und das war dann auch von meinem Trainingsvisum bin ich dann übergegangen in dieses P1-Visa oder P-Visa. Das Professional, ne? Professional Athlete Visa, genau. Und wir hatten halt von der Mannschaft schon einen Anwalt, der hat sich wirklich um alles gekümmert. Der war irgendwo in Florida, ich wusste gar nicht, was los war. Irgendwann hatte ich mein Visum und dann ging es weiter. Das war natürlich dann ganz gut. Ja. Selbst das ist natürlich nur eine temporäre Lösung. Also das P ist auch befristet dann, das Visum, oder? Das P, gute Frage. Ich glaube eigentlich nicht, dass das... Ich frage mich, weißt du, so ein Boris Becker, ja, ne? Ja, der irgendwie, der ist ja auch kein Profi mehr, ne? Hat er trotzdem noch ein Visum? Weiß man nicht, ne? Nee, was zum Beispiel ich dann gemacht habe nach einer Zeit, ich habe also dann teilweise als Aushilfslehrer an einer Highschool gearbeitet und da auch die Fußballmannschaft trainiert und die hat sich dann entschlossen, mich zu sponsoren. Die haben dann auch, da gibt es ja auch diesen ganzen Prozess, den man machen muss. Du musst halt in der Zeitung inserieren und so weiter, um zu zeigen, dass du besser qualifiziert bist als jetzt ein Amerikaner und so weiter und so fort, was natürlich Fußball, Deutsch, Lehren vielleicht nicht so, aber das ging dann alles ganz gut und die haben mir dann auch weitergeholfen und für meine Green Card dann auch letztendlich gesponsert. Weil wenn du eine Zeit lang hier bist, kannst du dann auch direkt in die Green Card übergehen. Das habe ich dann auch gemacht. Hervorragend. Würdest du sagen, dass Soccer hier, also Soccer ist ja nicht Football, ne? Also Soccer in den USA ein bisschen boomt, oder? Ja, klar, auf jeden Fall. Also ich meine, boomt schon länger. Ich habe zwar gehofft, dass es ein bisschen schneller geht und auch besser wird. Leider ist der Fußball immer noch nicht so gut. Aber die Preise sind schon ordentlich, ne? Also wir haben gerade drüber gesprochen, am Samstag ist erstes Saisonspiel Austin FC gegen Minnesota und die Preise sind schon Hut ab. Hab ich, ja, doch. Das ist echt mehr ein Event so, ne? Die Leute wissen immer noch nicht so viel über Fußball, einige zwar schon, aber das sind dann meist die Südamerikaner, die ein bisschen mehr davon wissen, obwohl meiner Meinung nach natürlich die Südamerikaner auch keine Ahnung von Fußball haben. Wenn ich das sagen, nein, natürlich nicht, aber ist natürlich immer eine gute Competition da, ein guter Wettbewerb. Aber nee, die wissen schon zu feiern, die machen das schon ganz gut und Austin hat halt keine anderen Profimannschaften und da ist Fußball natürlich die
Profimannschaft und ist gut. Die haben ein gutes Stadion gebaut, die Atmosphäre ist super. Also die singen wirklich die ganze Zeit und ist auch wirklich ausverkauft. Die haben Jahreskarten verkauft ohne Ende und so. Ist natürlich super commercialized, ne? Mit ihrem Fanshop direkt im Stadion und irre, ne? Restaurants überall, Pizza, Hotdogs, was du auch willst. Ich habe mal nachgefragt für so eine Business-Lounge da, ne? Also man kann die ja sponsern, also in Essen gab es ja auch irgendwie so für Small Business, ne? Irgendwie konntest du da irgendwie so eine Jahreskarte holen, ne? Die haben noch niemals geantwortet, ne? Weil dann einfach, die sind einfach zu, ne? Ja, die sind zu, genau. Das ist wirklich irre. Ja, und dann hatte ich deinen Weg in die Schauspielerei geführt, ne? Das ist ja, also liegt ja nah, wenn du in Hollywood wohnst, ne? Ja, irgendwie ist das dann passiert, genau. Wie genau? Gute Frage. Irgendwann hatte ich dann... habe ich die Idee gehabt. Das hört sich ganz interessant an. Ich habe dann auch einfach, weil ich halt noch Zeit hatte, irgendwie zusätzlich Schauspielunterricht genommen am normalen College, was hier auch relativ einfach ist. Ja. Und wir haben dann halt mit Direktoren zusammengearbeitet und von da aus habe ich mich dann so ein bisschen halt erkundigt, was man da machen muss, wo man hin muss und so weiter und so fort. Habe dann ein bisschen Schauspielunterricht in Los Angeles noch genommen. Ich habe aber hauptsächlich dann also Commercials, Werbung und so weiter gemacht. Und habe ein bisschen Glück gehabt, bin also direkt in diese, ich war als Nicht-Gewerkschaft, Non-Union habe ich angefangen, aber meine ersten 3 Jobs irgendwie haben mich dann hochgestuft, dass ich dann mich sofort für die Screen Actors Guild auch bewerben konnte, was natürlich auch Geld kostet, klar. Da muss man den Deutschen vielleicht mal erklären, ne? Also ja. Gewerkschaft hier ist anders als Gewerkschaft in Deutschland, denn in Deutschland kannst du ja einfach eintreten, bist Mitglied, ne? Und das ist in deiner Branche, in der Filmbranche aber anders, ne? Ja, genau. Du musst dich also dafür qualifizieren. Irre. Und ich meine, es hat natürlich seine Perks, seine Vorteile, weil du kannst dich dann halt für Health Insurance qualifizieren und so weiter. Und dann ist natürlich, wie gesagt, Health Insurance hier ist ja sowieso Krankenversicherung sehr, sehr teuer. Von daher war das gut und wie gesagt, du hast natürlich auch andere Kleinigkeiten. Du wirst anders bezahlt, auch ganz anders, ne? Du wirst anders bezahlt, genau. Durch die Gewerkschaft, die haben natürlich ihre Verträge alle richtig... werden die verhandelt und so und auch alle paar Jahre verhandelt und die sind natürlich super gut. Also man wird wirklich sehr gut auf dem Set behandelt auch. Du musst also immer gefüttert werden, es gibt also Zeiten, du darfst nur 6 Stunden hintereinander arbeiten, wie gesagt arbeiten. Du sitzt rum und isst eigentlich nur den ganzen Tag und dann arbeitest du 5 Minuten oder 10 Minuten und dann isst du weiter. Ich muss unbedingt Commercial-Darsteller werden, aber du hast ja nicht nur zwei Werbung. Zugenommen, wenn ich auf dem Set war, dann habe ich viel gearbeitet. Wenn du für Kentucky Fried Chicken Werbung gemacht hast, oder? Ja, die auch, genau. Die muss ich aber ausspucken. Oh ja, das ist... Du hast uns einen Ausschnitt gezeigt. Einen kleinen Eimer nebengestellt und gesagt, okay, jeder Take muss ich dann und dann wird es ausgespuckt. Also das ist auch scheiße, ne? Kommst du nicht satt nach Hause, ne? Nee, genau. Wie viele Spots hast du gemacht? Wie viele Spots insgesamt, in denen ich drin war? Also Hunderte, wirklich. Ich habe wirklich alles gemacht. Das war schon ein Fulltime-Job, oder? Ja, das war für 10 Jahre war das mein Fulltime-Job, genau. Wow. Das war schon cool. Was war der coolste Spot, den du gedreht hast? Die wollen ja jetzt alle gleich bei YouTube googeln, ne? Ja, da müssen schon die genauen Werbung googeln. Aber ich habe natürlich hier für alle großen Firmen eigentlich was gemacht auch. Was cool war, als ich für die Deutschen so ein bisschen was machen konnte, weil mein Kollege, der Frank Fastner, der bei RTL auch arbeitet, der Hollywood-Reporter oder was auch immer der ist, ja. Der ist ja bei den Oscars und macht alles, Heidi Klum und Arnold und so weiter. Wow. Der hat dann irgendwann ein BMW oder ein Brabus Video auch produziert und da habe ich dann als Schauspieler mitgespielt auch und durfte dann den Brabus G-Wagon, den E-G-Wagon, den ganzen Tag durch Laguna Beach fahren. Also war ganz cool. Gibt's schlechtere Jobs? Auf jeden Fall schlechtere Jobs, auf jeden Fall. Und natürlich bei, wie heißt sie, Maria? Ach hier, die Anna-Maria Zimmermann. Das können wir gut. Wie hieß der Song nochmal? Himmelblaue Augen. Himmelblaue Augen. Ihr geht jetzt gleich, also ihr verlasst jetzt dieses Video nicht, ihr guckt das zu Ende und dann geht ihr bei YouTube ein, Anna-Maria Zimmermann, Himmelblaue Augen und da werdet ihr den Martin sehen in bayerischer Tracht, ne, mit einer Ziehharmonika, ne? Ziehharmonika, genau. Also hier so Akkordeon, ne? Irgendwie war das, ne? Ja, genau, richtig, ja das in Malibu, Südkalifornien, haben wir ein deutsches Musikvideo in bayerischer Tracht. Das macht überhaupt keinen Sinn. Das macht keinen Sinn. Nee, sind dann auch so über den Rodeo Drive gefahren und so weiter. Also das war echt
war ganz witzig. Das hat ihn nur gebucht, weil die das wollte. Ich glaube auch, genau. Die meisten, die da rüberkommen, die wollen einfach nur hier filmen oder fotografieren. So, und dann hast du ja ganz viel Erfahrung im Business auch. Ne? Das ist ja auch, wollen die Leute ja wissen. Also du hast ja nicht nur jetzt Schauspieler gemacht, sondern du hast auch eigene Unternehmen gehabt. Oder hast du immer noch? Ja, richtig, klar. Ich meine, habe ich immer gemacht, klar. Das ist auch hier halt viel einfacher, ne? Ist die Sache. Was genau ist einfacher daran? Du brauchst also erstmal von wegen Ausbildung braucht man eigentlich wirklich kaum. Irgendwie schriftliche Abschlussprüfungen oder sowas gibt es ja auch wenig. Du musst eigentlich nur Geld bezahlen für irgendwelche Lizenzen oder sonst irgendwas und dann kannst du fast jedes Geschäft aufmachen. Also das hat bei mir ja, wie gesagt, ich habe ja wirklich alles gemacht. Ich habe meinen eigenen Fußballverein, Jugendfußballverein gehabt. Ich hatte sogar mit meiner Ex-Frau, Amerikanerin. Was? Du hast mehrere davon? Nur eine Frau. Bis jetzt hatten wir einen Haarsalon, was hier natürlich auch ganz anders ist als in Deutschland. Also ist Wahnsinn. Aber sieht man auch, ich finde, die Frisur sitzt ja. Ne? Das ist schon. Bei mir? Ja, auch hier. Hätte eigentlich schlechter sein können, aber also habe ich dann einen Haarsalon geleitet. Wie gesagt, dann war ich irgendwann mal Hypothekenmakler, Immobilienmakler. Mann, wie gesagt, Schauspieler und dann nach der Schauspielerei oder während der Schauspielerei habe ich dann auch meinen eigenen Casting-Studio aufgemacht, auch für Werbung und so weiter. Und, das läuft noch, hast du gesagt, ne? Das hast du noch, ne? Das habe ich zwar noch, aber natürlich durch Covid war das natürlich ein bisschen angeschlagen. Also das hatte ich auch hauptsächlich in Los Angeles dann und wollte das eigentlich auch hier weitermachen. Und ich bin halt direkt vor Covid hingekommen, habe dann noch ein paar Commercials gecastet und auch mitgespielt und dann aber mich auf mein anderes Geschäft, das Covid-Geschäft. Aber das ist ja interessant. Also Covid, das ist ja genau zum richtigen Zeitpunkt die richtige Idee gehabt, ne? Ja, genau. Das kann man so sagen. Da hatte ich dann doch irgendwo, wie sagt man das? Goldene Händchen? Oder glückliche Händchen? Weiß ich auch nicht. Irgendwie so, glückliche Händchen, was nachher golden wurde. Genau, so ungefähr. Ja, was hast du gemacht da? Also wie hast du denn aus Covid Profit geschlagen? Ja, also dadurch, dass ich, wie gesagt, in der Entertainment-Industrie schon war und auch viele Leute dann schon kannte und so weiter, wusste ich halt, dass die auch irgendwann mal wieder aufmachen müssen. Also Hollywood hat ja erstmal zugemacht, auch während Covid. Und die wollten natürlich so schnell wie möglich wieder aufmachen. Und wie gesagt, da wusste ich dann halt, dass dann irgendwann sich ein neues Department geben muss, was sich dann um diese Guidelines und Regeln und so weiter alles kümmert. Und wie gesagt, da habe ich dann auch so ein bisschen Research halt gemacht und geguckt, was sich da wohl entwickeln wird. Und wir haben dann mehr oder weniger einfach angefangen. Also wir haben angefangen mit Sanitizing und dann letztendlich am Ende haben wir natürlich dann auch getestet. Und wie gesagt, ich habe getestet. Also ich weiß, also keine Krankenschwester oder so. Mit Sanitizing, ey, was ist hier, Kollege? Modi. Das ist Modi übrigens. Das ist Modi, ja. Und ja, das ist eine neue Firma, da erzählt die Tina gleich noch was zu. Ja. Aber Sanitizing muss man vielleicht erklären, also du hast hier diese Hand-Sanitizer gemacht, ne? Nee, gar nicht. Also eigentlich wenig, sondern wir haben diese großen Sanitizing-Pistolen. Kennst du die noch? Diese grünen, die sahen auch richtig futuristic aus. Und da habe ich dann natürlich so ein bisschen da reingespielt mit. Wir haben also dann Overalls ganz in schwarz mit unserem Modi-Sign gemacht. Also jeder unserer Techs, unserer Leute, die für uns gearbeitet haben, sind dann so auf ein Set gekommen mit diesem riesen Ding. Fanden die natürlich alle super. Ne? Also wir hatten Leute, die sogar als Modi-Mann zu Halloween gegangen sind. Ach. Ja, die haben dann das als Kostüm gemacht. Und das wurde dann echt ein Term auf dem Set auch. Ne? Die haben dann gesagt, hey, can we Modi the set very quick? Also in between takes, während die halt gecuttet haben, war dann immer einer von uns da auch auf jedem Set. Also wir hatten teilweise wirklich 25 bis 30 Leute am Tag auf verschiedenen Sets. Und die haben dann immer, zack, jede Unterbrechung sind die dann reingerannt, haben schnell alles gemacht. Ne? Wir haben eine Burger King Reklame gemacht, ziemlich am Anfang. Da mussten wir das Geld sanitizen. Also, wirklich? Ja, genau. Also war wirklich. Ist das ein kalifornisches Problem oder ist das nationwide? Ja, wie gesagt, das ist natürlich, weil Kalifornien halt sehr, wie sagt man, besorgt ist und liberal ist, jetzt ohne zu politisch zu werden, waren die natürlich auch die Anfang gemacht haben damit. In Texas wäre es wahrscheinlich nicht so früh gestartet. Die mussten es dann hinterher aber auch machen, weil, wie gesagt, die Gewerkschaft und die Unions überall gesagt haben, okay, da habe ich, wie gesagt, auch dann hier angefangen. Also habe ich in Texas und in Los Angeles dann auch gemacht. Und unser großer Durchbruch da war eigentlich, wie gesagt, wir waren ja schon relativ groß.
Und wie gesagt, dann wurde halt irgendwann festgestellt, okay, wir müssen jetzt testen auch. Und dann, wie gesagt, habe ich gesagt, okay, dann warum testen wir denn nicht einfach? Und habe die Tests dann irgendwo bei so einer Firma gekauft. Und dann, wie gesagt, haben wir angefangen. Ne? Verrückt, ich meine, in Deutschland gab es das ja auch, ne? Aber die haben dann nicht getestet, ne? Die haben einfach abgerechnet. Ne? So, das ehrt dich dann schon, dass du ein ehrliches Geschäftsmodell hast. So, aber von Covid aus hast du jetzt in Austin ein neues Geschäft und da ist die Tina ein bisschen involviert. Ne? Ich gebe dir mal la Mikrofone. Danke dir. Ja, du hattest gerade gesagt, einfach machen. Und das ist das, was ich... Dankeschön. Du hast gesagt, einfach machen. Und das ist das, was ich hier in den USA ja so richtig toll finde. Wenn du eine Idee hast, kannst du einfach machen. Ja. Erzähl mir von deiner neuen Idee und was du da einfach so gemacht hast. Ja, also die neue Idee, was ganz ehrlich auch schon eine alte Idee ist, weil die Firma heißt Modi, M-O-D-I, M-O-D-I. Und die sollte also auch schon ursprünglich, sollte die eigentlich eine Reinigungsfirma werden. Und zwar zu der Zeit habe ich in Los Angeles gewohnt, in Skyrise. Das sind ja diese amerikanischen neuen Modelle, so ist vor allem in den Großstädten, diese Apartmentskomplexe, die halt 6, 7 Stockwerke hoch sind, aber halt relativ luxuriös. Wir hatten oben auf unserer Dachterrasse hatten wir dann ein Kino, wir hatten einen Pool, wir hatten Feuerplätze, also Barbecue, selbst einen kleinen Hundepark. Also die Leute, die da wohnen, die wollen auch alles da direkt haben. Und wie gesagt, ich habe mir dann halt überlegt, okay, die Leute, die werden halt doch irgendwo dann schon wieder bequemer und fauler auch. Und warum nicht eine Reinigungsfirma, die sich dann wirklich nur darauf spezialisiert, auf solche Apartments, die man ja wirklich bum, bum, bum wegmachen kann. Und du hast dann vielleicht 200 bis 300 Apartments in einem Gebäude. Warum nicht eine eine Putzkraft da haben den ganzen Tag und das einen ganz normalen Job zu machen? Weil das ist ja eigentlich hier ganz anders, ne? Also, ja, auch in Deutschland, denke ich. Aber du stellst dein Licht jetzt total unter den Scheffel. Ja. Weil im Grunde genommen ist es ja nicht nur eine einfache Reinigungsfirma, sondern du hast eine sensationelle App entwickeln lassen, die das alles total easy macht. Und, okay. Und insgesamt, ich finde deine Idee unglaublich. Deutsche Gründlichkeit ist ja auch noch ein Thema. Warum? Verkauft sich hier mega. Deutsche Gründlichkeit, Leute, ist echt ein Argument. Du hast die Geschichte mit Hollywood gehabt. Also im Grunde genommen, wenn nicht Modi, wer dann? Genau, richtig. Also wie gesagt, dadurch war ich eigentlich auch schon in der Lage, also ich hatte auch Research und so weiter alles schon gemacht und habe dann die richtigen Leute auch kennengelernt, von wegen die App zu gründen und so weiter und zu kreieren, weil ich wusste auch genau, was sie machen sollte. Und wie gesagt, also mein Hauptkonzept ist wirklich dann auch, wie gesagt, deutsche Gründlichkeit oder überhaupt, aber Effektivität in der ganzen Sache. Weil das ist halt die Sache, die hier und auch überall eigentlich immer fehlt, weil die Putzfrauen irgendwie von Norden nach Osten und so weiter unterwegs sind und selbst wenn die jetzt in ein Apartment eingeladen werden zum Saubermachen, nehmen die immer noch den gleichen Kurs. Ja. Weil die halt mit einbeziehen, die Anfahrt, Abfahrt, was weiß ich und so weiter und so fort. Und das war für mich natürlich ein totaler Schwachsinn. Wie man so schön sagt. Ja, genau. Und ja, wie gesagt, dann die App entwickelt und die wird natürlich auch immer weiter fine-tuned, ne, wie man so schön sagt. Und die ist jetzt inzwischen wirklich so, dass das super einfach ist für Leute. Die haben ihren QR-Code, die haben ihren Link, die haben ihr eigenes Konto. Jeder Apartmentkomplex hat seine eigene Webseite eigentlich, wo die Leute dann direkt nur reingehen müssen, ihr Apartment aussuchen und ihr Profil kreieren und das war es dann schon. Also und damit hast du gerade genau 2 Dinge gesagt, die mir aufgefallen sind hier in den USA-Business, was extrem wichtig geworden ist. Das ist einmal Tech, ne? Alles ist eine App, alles ist eine Plattform. Ja. In Austin haben wir eine unglaubliche Szene, gerade was Tech angeht. Genau, ich war auf so vielen Netzwerken, Start-up-Netzwerken, Women in Tech, Netzwerken. Also Netzwerk ist hier echt Tech ist ein Riesenthema. Ja. Und auf der anderen Seite auch die Individualisierung, dass alles individuell für dich zusammen. Das sind die 2 großen Megatrends, die ich gerade in den USA hier im Business beobachte. Siehst du das genauso oder?
Nee, auf jeden Fall, klar. Ich meine, wie du schon gesagt hast, Austin wurde jetzt zu dem neuen Silicon Valley. Oh, lass das mal nicht die Aussener hören. Ja, doch, viele mögen das trotzdem noch. Ich glaube, es ist klar, einige, die nicht in der Szene sind, die werden es wahrscheinlich nicht so gerne hören, weil es natürlich auch viele Leute mitbringt und so weiter. Aber viele, die wissen schon, dass die Wirtschaft dadurch angekurbelt wird und die mögen es schon. Aber auf jeden Fall, also diese App kreieren und individualisieren und alles einfacher machen und die Service-Industrie und so weiter, das sind schon die Hauptschwerpunkte hier, die dann auch mit der Tech angepeilt werden. Ja. Also das schon. Ja, hört ihr, ne? Also wenn ihr selber irgendwann hier ein Business gründen wollt, Individualisierung und Tech sind ganz Riesenthemen hier in Austin. Musst du warte, ich will hier. Ja. Wenn du über Reinigungsservice redest, ne, die Leute wollen immer Preise wissen. Ne? Also wir sind ja die Einzigen, die über Geld auch reden. Ne? Was kostet denn so eine Reinigung hier? Also was ist so, wenn du sagst, irgendwie, also Apartmentkomplex muss man vielleicht erklären, ist anders als in Deutschland, sondern die haben dann halt so Amenities dabei, da gibt es einen Pool bei und einen Fitnessraum bei und sowas. Ja. Also das ist jetzt nicht irgendwie einfach so eine Wohnung. Ne? Aber was kostet denn so eine Reinigung, wenn man die bucht hier? Was ist so die Reinigungskraft? Also normalerweise, wie gesagt, wenn man eine andere Firma anheuert, die kostet dann normalerweise schon mindestens $150. Egal, die Stunde oder was ist das? Nee, es muss dann nicht die Stunde sein. Das ist ja auch die Sache, die wir so ein bisschen geändert haben. Sondern die sind dann mehr oder weniger ausgegangen, erstmal von einem Mindestpreis, weil sich das für die lohnen muss. Die kommen oft auch mit direkt 2, 3 Leuten an, was totaler Overkill ist, wirklich für solche Apartments. Wie gesagt, Apartments sind vielleicht 50 Quadratmeter oder sonst irgendwas vielleicht. Das ist schon groß dann. Also die kommen normalerweise unter 150 gar nicht an und wie gesagt, da durch dieses effizientere Denken sind wir halt dann dran und machen das dann mehr auch eine Subscription auf Subscription Base, dass das also regelmäßig gemacht wird und da kann man halt wählen, ob man das alle 4 Wochen machen will, alle 2 Wochen oder jede Woche gibt es natürlich auch und das ist dann wirklich mehr so eine Art Hotel Living und ist dann auch eine Amenity, wie du schon gesagt hast, die mit diesen Komplexen halt kommt. Die ist mit einbezogen dann, mehr oder weniger, und macht das Leben natürlich viel einfacher. Und solange das dann auch regelmäßig gemacht wird, bleibt das Apartment oder die Wohnung natürlich auch sauberer. Also, weißt ja, wenn du jetzt ein Jahr nicht sauber machst, was hier schon mal vorkommen kann. Das ist, du hast ganz schön viele Messis schon gesehen, oder? Das ist schon, du warst schon in... Ich habe schon einiges gesehen. Deswegen ganz ehrlich, muss ich auch eigentlich diese neueren Wohnungen bevorzugen, weil die halt noch in einem ganz guten Standard sind, sag ich mal. Alles ist größer in Texas. Selbst die Marienkäfer sind so groß. Also wir saßen schon mal hier, ne? Und da war hinten, was war das für ein Tier, was da in dem Baum hing? So ein Ringtail Cat. Ringtail Cat. Musst dir mal googeln, Ringtail Cat. Das ist total selten und die wohnt da ab und zu in dem Baum hinten. Genau, ja. Oder ab und zu Raccoons, Waschbären haben wir auch. Die rennen durch die Gegend und so weiter schon. Also die sind hier auch schon mal. Ich glaube, das sind auch die gefährlichsten Tiere, ne? Also Raccoons, also hast du eine Schlange hier schon mal gehabt? Eine Schlange hatte ich hier noch nicht, nee. Ja. Aber ein Kojoten, der hier durch die... Darum ist die Ringtail jetzt auch nicht mehr da, weil der Kojote Appetit hatte. Ja, wir leider ein paar Katzen sind jetzt verloren. Oh. Nein, deswegen habe ich keine Katzen. Was würdest du jemandem raten, der auch in die USA kommen will und hier Business machen will, neu gründen oder sich anstellen lassen? Also was wäre so, wo du sagst, irgendwie das musst du machen, das funktioniert hier? Also wie gesagt, erstmal natürlich eigene Research machen, wie du schon vorher gesagt hast auch, weil ohne Plan rüberzukommen ist keine gute Idee. Gewartet hat niemand auf dich? Auf mich, genau. Ja, auch auf die anderen auch nicht. Ich habe gerade überlegt, haben die doch... Ja, klar, auf dich haben die gewartet. Nee, du hast 100%ig recht. Also wie gesagt, man stellt sich das schon einfach vor, weil sich das halt relativ einfach angehört hat jetzt von mir, aber am Anfang sind die Amerikaner natürlich doch schon relativ anal, also wie sagt man, pingelig. Ja, und misstrauisch, ne? Ja, misstrauisch sowieso. Also zum Beispiel, als mein Neffe rübergekommen ist und der eigentlich, wie gesagt, für 3 Monate darf man ja hier bleiben auf dem Touristenvisum auch, darf natürlich nicht arbeiten, aber er hatte also sein Rückflugticket noch nicht gebucht und da waren die natürlich sehr... wie sagt man? Am Zoll, oder? Am Zoll, genau. Als er erst mal gelandet ist, obwohl er wirklich nicht vorhatte, hier zu bleiben und natürlich auch eigentlich nicht, das Racial Profiling hat auch nicht gepasst.
Aber trotzdem haben sie ihn halt angehalten für Stunden und ihn interviewt und gesagt, nee, du willst da bleiben, weil Amerika so toll ist. Klar, ist es ja auch, aber dass jetzt wirklich jemand nur rüberkommen will und illegal arbeiten will, was der Fall gewesen wäre, wenn man ohne Visum oder Arbeitserlaubnis kommt. Also illegal arbeiten hier will man nicht. Will man nicht. Nee, Nee, das ist nicht gut. Dafür boxt ihr ja auch den zukünftigen Zutritt hier, ne, ins Land. Ne? Ja, es gibt zwar diese Amnestie, die man dann wieder beantragen kann, aber das kostet dann auch wieder viel Geld und das ist eigentlich, macht keinen Sinn. Also es gibt wirklich viele Leute, auch wie gesagt, als ich gerade rübergekommen bin, gab es unheimlich viele schwedische Au-pair-Girls. Die waren alle illegal hier. Aber wie gesagt, die konnten halt dann wirklich auch nicht arbeiten. Ne? Die wollten hier bleiben, sind dann auch hier geblieben, nachdem die fertig waren mit ihrem Job. Aber es hat wirklich dann, die mussten dann heiraten oder so. Also das finde ich ein bisschen... Auch Schweden heiraten ist ja auch nicht schlecht, also nichts gegen. Also, so. Nein, okay. In deinem Fall wäre es okay. Oh, jetzt hier Bashing. Hey. Weißt du, wenn wir die Kamera aus haben, dann kriege ich bestimmt eine mit. So, ich zeige mein blaues Auge morgen auf Instagram. So, so. Aber wenn du jetzt sagen würdest, Kalifornien oder Texas, ne, wo sollen die Leute sich ansiedeln, wenn die kommen? Also andere Staaten gibt es ja nicht, brauchen wir gar nicht drüber reden. Ne? Nee, das stimmt. Muss ich auch sagen. Also momentan, vor allen Dingen, weil ich beide ja für Jahre auch erlebt habe. Also mir gefällt es wirklich in Texas viel, viel besser. Der Hund wird schon wieder gefangen. Ja, warte, Und haben wir es? Safe. Ja. Also mir gefällt Texas jetzt momentan wirklich viel, viel besser. Zu der Zeit, als ich dann in Los Angeles auch war, hat sich wirklich auch alles sehr, sehr viel verteuert. Also ein ganz klitzekleines Haus mit einem Schlafzimmer war irgendwie $800.000 oder so. Also es hat irgendwie die Lebensqualität und so, das ist schon sehr, sehr schwierig da drüben. Und ich hatte kein schlechtes Leben, aber verglichen mit hier ist natürlich noch was ganz, ganz anderes. Du kommst hier viel weiter mit dem Geld, ne? Das ist so. Viel weiter mit dem Geld, genau. Und also Leute, Texas ist das Fazit, ne? Nicht Kalifornien. Ja. So, das ist so. Wir wollen ja gar nicht Kalifornien-Bashing machen. Ist ja auch schön da, ne? Also Kalifornien ist schön. Wenn du zu viel Geld hast, dann kannst du auch nach Kalifornien gehen. Absolut. Aber dann auch, weiß ich nicht, also Norden sehr wahrscheinlich auch nicht. Wie gesagt, wenn ich von Kalifornien rede, rede ich eigentlich immer von Südkalifornien. Ja. Also San Diego dann die Ecke da unten, oder? San Diego geht auch noch, genau. Ist auch ganz anders noch wieder als Los Angeles oder nördlich von Los Angeles, Santa Barbara oder so. Santa Barbara ist mehr so das Altenheim der USA, oder? Ja, die haben natürlich auch ein College da, ne? Aber Oh, ja. also ist auch eine Studententown, also hast du beide Extreme eigentlich. Die jungen Leute, ne? Also ich will jetzt auch politisch korrekt sein. Ne, ach, das musst du gar nicht. Das ist ja, wir ticken alle gleich hier. So ist dann... Sugar Daddy finden. Sugar Daddy finden. Nochmal zurück in die Schauspielerei. Wäre das für dich was? Oder sagst du irgendwie, ne, hier Texas-Business, alles gut? Schauspielerei, ja. Vielleicht schon. Vielleicht schon. Ich habe halt gesagt, dadurch, ich kenne halt noch viele Leute. Und ich habe jetzt wieder ein bisschen Zeit auch, nachdem jetzt die Firma so langsam wieder anrollt. Ja. Doch, warum nicht? Spannend. Vielleicht schon. Also wir werden den Martin noch sehr, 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 sehr oft sehen. Nach seinen 500 Spots kommt vielleicht, es gibt jetzt, ich habe... Die Rollen haben sich jetzt geändert. Jetzt gibt es nur noch Viagra und... Ach du Cialis. Guck mal, in dem Alter. Ja, Großartig. Ich habe gesehen, es gab jetzt einen Trailer, es kommt ein neuer Film raus, ne, im April, ne, irgendwie, der heißt Civil Wars. Und in Civil Wars gibt es eine Allianz, nämlich Kalifornien und Texas, also die Western States, gegen die anderen. So, das wäre was für dich, oder? Ist zu spät. Vorbei, ja. Mal schauen wahrscheinlich. Ja, machen wir. Großartig, ja, vielen Dank dafür. Tina, hast du noch was? Nur danke, dass wir heute hier sein durften. Wie Der es Martin, so der Martin war. hat übrigens einen Pool, ne? Also haben ja viele von euch gefragt, ihr habt so viel Grundstück, warum habt ihr keinen Pool? Weil Wir gehen halt zu Martin. wir sind bei Martin eigentlich. Der hat so eine Hundeklappe, da können wir rein und raus. Ja, ihr seid das? Okay, ich habe mich schon gewundert. Auf der Kamera sieht es aus wie ein großes Raccoon, das so durchläuft. Sehr gut, ja Martin, vielen Dank dafür, ne, für die Eindrücke. Irgendwie ist ja mal spannend, auch mal andere Deutsche hier aus Texas zu sehen. Und ja, schön, dass ihr dabei seid. Schönen Dank fürs Folgen. Und demnächst gibt es wieder neuen Schabernack mit den Achtermeyers. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis dann. Ciao.